Mein Name ist Brigitte Ruff und ich bin Atemtherapeutin. Sie kennen das Problem, Sie liegen wach, weil Ihr Partner oder Ihre Partnerin schnarcht. Sie müssen vielleicht sogar manchmal getrennte Hotelzimmer buchen, weil das Schnarchen Sie nicht am Schlafen hindert. Was können Sie tun? Schnarchen ist häufig mit einer Mundatmung verbunden und Mundatmung ist immer ein heftiges und zu schnelles Atmen. Sie können also den Mund zukleben. Nehmen Sie dazu von einer hautfreundlichen Pflasterrolle ein Stück Pflaster und kleben Sie es sich senkrecht über die Lippen. Sie können im Notfall durch den Mund atmen, aber das ist ja eigentlich nicht nötig, weil die Nase zum Atmen da ist und nicht der Mund. Und Sie werden sehen, wenn Sie mit der Nasenatmung schlafen, werden Sie am Morgen ohne verstopfte Nase aufwachen und Sie werden sich frischer und erholter fühlen. Es kann auch sein, dass Sie nachts weniger die Toilette besuchen müssen.